Martin und herzlich willkommen zurück zu Happy Wheels. Heute spielen wir mal wieder Random Levels und fangen an mit einem 95% Impossible. So, also der Lionel macht den Anfang. Komm, Lionel, wir schaffen das zusammen. Wir müssen einfach diesen blöden Harpunen ausweichen. Hat mässig funktioniert. Ich muss die eh wieder einfach chillig auslösen. Jetzt verlier doch nicht immer den Helm, Lionel. Jedes Mal nachher verdruckst du den Grind. Es ist so wichtig, dass man einen Helm anhat, wenn man mit dem Pogo-Stecken unterwegs ist. Können wir hier sitzen, die auslösen? Jetzt komme ich nicht mehr weg, ich bin festgenagelt. Hast du die Skills gesehen? Und ich hab's geschafft. Yes! Matrix Epic. Ah! Es geht also um Leben und Tod. Voll in den Arsch! Yes! Er hat's geschafft! Hast du gesehen, das Schwert ist direkt in den Hintereingang rein. The King vom John! Yeah! Was musst du noch machen? Ich glaube, ich muss dort unten die Münze holen. Wie mache ich das denn? Ah! Nein! Ich lebe noch, ich lebe noch, ich glaub's nicht. Ich hab's tatsächlich überlebt. Jetzt könnte es eigentlich doch durchaus machbar sein, weil alle Fallen sind ausgelöst. Wenn jetzt stirbst, Lionel, ich schwätze kein Wort mehr mit dir. Vorsichtig, nicht so weit, nicht so weit. Ich hätte es gehabt, ich hätte es gehabt. Ich muss einfach ganz schnell drüber hüpferle. Wow, yes. Weißt du, du kannst trotzdem noch sterben. Du gehst eh ab und bist tot. Aber fuck it. Baby Throw first. Wer ist die Frau? Und warum hat die zwei Babys am Start? Hä? Also, was muss ich jetzt da machen? Ich muss das Baby irgendwie da reinschmeißen. Wow! Okay. Vorsichtig. Yes! Hast du das Skillshot gesehen? Hast du das Skillshot gesehen? Freeze Blocks. Habe ich zwar nicht gern, aber genau wegen dem müssen wir es üben. Ja, gut. Das ist schon machbar. Die haben 4 Sekunden da, bis sie eingefrieren. 3 Sekunden. Jo, chillig. Nein, Röbi, wieso verlierst du den Helm? Aber scheißegal, wir haben das Kind verloren. Gut. 1 Sekunde. Uah! Yes! Nein, Röbi, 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 Röbi. Also komm, Röbi, jetzt machen wir das. Jetzt machen wir da so einen riesen Anlauf. Ai, ai. Röbi, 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 Röbi. Ja, fuck! Müssen wir nochmal neu probieren. So, also. 1 Sekunde, 1 Sekunde. Yes! Habe ich sie schön angelegt. Und ich habe zwar den Helm verloren, aber wenigstens habe ich noch den Drecksgolf hinten drauf. Oh, fuck, 0,5 Sekunden. Nein! Ich glaube, ich schaff's nicht. Ja, da kommst du nicht drüber, verdammt! Ja, stirb doch, du Golf! Also, 1 Sekunde. Wow! Hey, weißt du was? Ich habe etwas herausgefunden, wie man es, glaube, ziemlich einfach kann schaffen kann. Rebi, mach keine Faxen! Oh mein Gott, das ist nicht gut für meine Nerven! Das ist nicht gut für meine Nerven! Ja, also dann probieren wir halt, ob der Trick funktioniert. Eventuell nicht, hä? Doch, es funktioniert! Schau mal, du kannst reinfahren, ganz langsam, ganz langsam. Und dann geht es je nachdem zusammen, aber es zählt nicht. Schau jetzt, ich kann es noch bewegen. Schau, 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 schau. Ich kann es noch bewegen. Und erst wenn alle bewegst. Verdammt, ich schaff die Scheiße einfach nicht! Can you survive Pro? Also schwer. Fucking Mine! Oh! Also, wenn ich es richtig verstanden habe, muss ich denen einmal ausweichen und jetzt gerade hier hoch! Nein. Wow, hau ab, hau ab, hau ab, hau ab! Yes, ich lebe noch und meine sind explodiert. Irgendwie habe ich das dumpfe Gefühl, dass Lionel wieder irgendeinen Fehler macht und am Schluss sind wir tot. Und los! Dankeschön. Oh, ich muss beide Münzen holen. Yes, danke, danke, danke. Impossible. Also. Aha, das ist Glas. Und wenn du abbounce ist, kommst du nicht so weit. Wow! Jetzt komme ich vielleicht drüber. Komm! Yes! Nein! Vielleicht muss ich ja gar kein Salto machen. Vielleicht muss ich einfach so drüber. Wow! Wenn der Land ist, wenn der Land ist, wenn der Land ist, wenn der Land ist. Yes! Per Zufall! Todo es possibile! Es ist einfach ein unglaublich weiter Sprung und du musst es schön machen und dann geht es schon. Jetzt habe ich schon mal ein paar ausgelöst. Ich habe nur noch einen Fuß, aber scheißegal. Ich habe alles ausgelöst, das heisst, jetzt sollte es eigentlich machbar sein, auch wenn wir nur einen Fuß haben. Lionel und Martin schaffen heute alles. So, jetzt habe ich Bock auf so einen Spikefall-Dingserli. Okay! Longest Ninja Spikefall. Wenn wir schauen. Ich gehe einfach mal rein und sterbe an der ersten Stachel. Also komm, also komm, also komm. Ich brauche ein bisschen Tempo. Bisschen und PUM! That's it. Das ist schon gewesen. Ja, vielleicht auch doch nicht. Scheinbar muss ich komplett so langsam wie überhaupt nur möglich reingehen. Das könnte sein. Ist es das? Ist es das? Yes! Gerade noch ein Spikefall. Das ist viel zu einfach gewesen, der erste. Okay, langsam, langsam. Also einfach in einem gemütlichen Tempo ganz fein abgumpen. Yes! Nein! Und das könnte sein. Ich muss mich vorlehnen und loslassen! Ist das der Spikefall Jump, wo dann uns zum Sieg verhilft? Nein, ist es leider nicht. Jetzt, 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 jetzt. Obwohl, ich bin eigentlich fast noch ein bisschen zu weit rechts. Ah, knapp, knapp, knapp. Ich habe sofort das scheiß Trottinett Segway-Dings losgelassen. Jetzt, jetzt, jetzt! Am untersten Ding. Schau mal, wo ich hängen bleib. Jetzt komm, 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 komm. Ich muss einfach schön gerade bleiben, schön gerade bleiben, schön gerade bleiben, du Depp. Du musst dich doch nicht direkt in den Stachel reinstrecken. Wow! Ich habe genau gewusst, dass es ein Arsch geht. Ja, wenn ich ein bisschen schneller komme. Oh, jetzt aber. Oh, jetzt aber. Wir sind nur noch ein Kopf. Schau mal die verstümmelte Scheiße an. Ich glaube, ich habe genau perfekt getroffen. Nein, wieso jetzt? Mal zu weit raus. Jetzt, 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 jetzt. Komm, komm, komm. Schön fein, schön fein, schön fein, schön fein. Ich glaube, der kommt perfekt. Bitte gang nicht hinter dran, yes! Yes! Endlich! Try to survive. Oh, Bombe. Weg! Boom, boom, explodiert! Also die Bombe hat relativ lang, bis sie explodiert. Die hat relativ lang. Schnell weg! Yes! Geschafft, geschafft, geschafft. Hure einfach! Beide haben überlebt. Impossible Rope. Ah, yes! Kept! Oh! Fuck, ich hätte es fast geschafft, wenn nicht sein Kopf aufgespießt wäre worden auf einem verdammten Stachelschwert. Glaub, es ist gar nicht so schwer. Komm jetzt, du brauchst deine Beine nicht. Strample deine Beine ab, strample deine Beine ab, Heule. Komm, Paul, wir brauchen keine Beine, wir brauchen keine Beine. Ja, doch, leider irgendwie komme ich da nicht mehr dran. Paul, oh, zu hoch. Hoppala, Sport losgelassen. Kann ich echt auch irgendwie Beine anziehen und so ein Päckchen machen? Ja! So, und jetzt machen wir noch eins, nämlich 90% Impossible. Dies Fruten ist nicht so schwer. Ich sage jetzt einfach mal, ich schaff's im ersten Versuch. Oder vielleicht auch nicht. Wahrscheinlich, wenn die irgendwie kannst auslösen, ist alles halb so schlimm. Wow! Also, ich muss einfach nicht das machen. Ich muss einfach da rauf und dann hoffen, dass die sich auslösen und mich nicht treffen. Komm! Oh! Ich hab's geschafft, obwohl ich durchgepfeilt worden bin von 1 Million verdammten Pfeil. So, das war's für heute. Das nächste Mal spiele ich dann wieder eure Levels. Ich danke euch schon im Voraus für alles, was ihr erstellt, und nicht vergessen, einfach im Namen irgendwo MRTN reinschreiben. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss! Ah! Papa! Gut, also jetzt haben wir hier den huere blöde Fickfuck, wo wir hier rumfingerlen. Wow! Das ist knapp gewesen. Aber ich fliege jetzt einfach mit dem Ding weiter, oder? Das ist ja sehr hilfreich. Ich weiß nicht, ob das so denkt ist, aber es ist mir eigentlich egal, solange es funktioniert. Oi, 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 oi. Wer ist das? Der Bowser hat auch so eins. Der Bowser Junior hat auch so eins. Aber ich glaube, ich schaff's!